Dein Leben Du fristest hier dein Dasein auf der Erde, Ein Sklave der Natur in größter Not. Du folgst dem Trotz der dummen Hammelherde, Vorherbestimmt ist dir ein früher Tod. Du willst dich in ein Himmelreich erheben, Zum hellsten Licht der reinsten Göttlichkeit. Der Geisterwelt gilt dein bewusstes Streben, Dein Ziel ist höchstes Glück in Ewigkeit. Du kannst den Himmel und die Erde sehen, Den hellen Tag und auch die dunkle Nacht. Dein Herz wird viele neue Wege gehen, Das Feuer deiner Liebe sei entfacht, Nur du bestimmst, wohin die Winde wehen. Der Sinn des Lebens liegt in deiner Macht.